Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Linear Gaming Let's Play Together Minecraft. Da heute mit dem Deathstray X6 und dem Blue X4. Alias Bobby, ja. Bobby und Tommy. Ja. Also der Blu-ray ist der Tommy. Und wir haben offscreen noch ein bisschen weiterbauen. Das würde ich so gerne schnell zeigen. Da oben haben wir das Bett so voll da. Bobby, haben wir das schon im Let's Play gemacht? Nee, oder? Und jeder hat da seine Privatkiste. Ja, ich glaube nicht. Dann haben wir da die Mauer hintergezogen bis auf die Höhe von diesem Glas, also etwa drei Blöcke, vorher war es viel länger gewesen. Und da noch ein bisschen verschönert. Dann, was haben wir noch gemacht? Genau, Mine. Offscreen ein bisschen Zeug. Und das Glas 2 spurig, ja, keine Ahnung, was das bringt, aber. Und haben wir da mit der Hey, Kiste Tom, schon nimm da gehabt? mal die Schaufel. Hey, haben wir da mit der Kiste schon gehabt? Danke. Hey, haben wir die Kiste schon so gehabt im Let's Play? Nee, oder? Nein, ich glaube auch nicht. Ja, aber Ziemlich die viel haben wir Kiste nicht gehabt. umgeordnet. Und das ist jetzt ein bisschen besser, also dass es nicht mehr so im Gang aus ist. Und die Öfen müssen wir eigentlich noch dort hin tun und dann hier auch Kisten. Aber im Moment müssen wir unbedingt zuerst die Wheat Farm machen mit D. Und da haben wir auch noch. Ah ja, die ganze Glasscheibe da haben wir doch gemacht. Das ist eventuell auch alles neu wahrscheinlich. Und da haben wir so Stege gemacht und so. Ein bisschen offscreen halt. Ja, voll. So, fangen wir mit der Wheat Farm an, würde ich sagen, oder? Endlich. Ja, Endlich. dass wir können Brötchen machen. Ja, wir brauchen unbedingt Bröter. Und Wo Tommy, machen wir sie überhaupt? Da hin. Tommy, willst du noch irgendetwas sagen, so zu deiner Person, so irgendwie so etwas wie? Ja, was denn? Nein, nicht wirklich. Gut. Ja, dann würde ich sagen, machen wir da einfach, bis ich zu runtergekommen. Das hat geil ausgesehen. Dann würde ich sagen, machen wir da Ding, Dirt hin. Hast du Dirt dabei, oder? Oh ja. Aber wie machen wir da mit dem Ding? Wie machen wir jetzt da immer ein Kanal Wasser und dann Wheat und dann Zwei weit und dann einer Berg. Wasser. Was, zwei Wheat? Ja, wie willst du dann? Ah, du meinst auf der Seite. Ach so. Einfach ein Wassergraben und links und rechts Ja, logisch, zwei ja. Reihen Weizen. Und dann noch, Also auf der Seite an der Wand kommt ein Aber dann machen Weit, dann Wasser, zwei wir machen weit den und ja. Weg, ist gut. Also zum Laufen. Und die sind eins tiefer als die Wheat, dass man es nicht vertrampelt. Da kann man einfach durchlaufen und drücken. Ja, das ist noch praktisch. Und also würde ich sagen, dann fangen wir da mal an. Also, Wo soll ich den Graben machen? Moment, also ganz außen, da wäre jetzt, ah, ja kein Ding. Ja keine Schaufel. Ich kann dir eine abschmeißen. Ich hätte eine. Oder ich kann, ja. Komm mal da zum Wasserfall. Mach, Es ist ein bisschen hinter dir. Es ist schon das unten. ist schon gedroppt. Ich mach noch geschwind ein paar Hacken, dass wir. Ja, oder hast du eine dabei? Hast du diese Also Unterwasser Ding genommen, Zombie. die ich gemacht habe? Ja, nicht. Ah, da. Es ist jetzt gerade ein bisschen blöd irgendwie. Ich unterbrich, glaube, schnell die Aufnahme. Los. So, da sind wir wieder. Oh, was mache ich da? Also Moment, wir machen einen Weg. Also ganz außen ist der Weg, doch, da habe ich schon richtig gemacht. Okay. Oder? Und dann ist, da ist Wasser. Hey, geh weg. Also, machen wir das einmal so. Wow, sorry. Au. Nicht zwei nebeneinander weit. Schau, da ist der Weg. Da in der Mitte ist Wasser. Der ist da weit und da weit. Warte, schau. Da ist nachher weit und da ist weit. Ja, voll. Wheat Farm. Also, grab du mal. Also, all zwei. Gut. Muss wir. Nein, eben nicht! Hör doch auf! Jetzt ist Wasser. Nein, da ist weit. Hast du Zwei nicht gesehen? nebeneinander Ja, weit. ja, da gemacht Ach. weit und da weit. Ach, zwei nebeneinander. Da ist Wasser, checkst? Dort, wo du Wir machen stehst. da doch Nein! was, weil da du fliegt jetzt ja in gemacht beide über. Warte schnell, warte, lass mal. Da, wo du gemacht hast, ist Wasser. Diskussionen. Schau, da ist Wasser und da ist der Weg. Da ist weit und da ist weit. Also man muss jedes zweite, warte doch noch mit dem. Also, Maru, jedes. Fuck. Jedes zweite, Ist gut, kann ich bauen. Ja, jedes zweite, eins tiefer machen. Tommy. Ja. Sehr geil. Der erinnert mich immer an Senf. Und schon wieder. Oh, what the fuck. Ist Tommy Mayonnaise? Nice Senf. Beides, oder? Weißt du, es ist gar nicht wirklich lang, ja. Und wir Hey, ich brauche ein bisschen dort. brauchen Dort, dort, dort. unendliche Wa. Du brauchst ja genau das Gleiche ab wie ich. Wie kann ich schon wieder nichts abbauen? Wir brauchen eine unendliche Wasserproduktion. Also, Buckets. Also, zwei Buckets. Ja. Oder ein Die Holz. Ein Bucket langt so. Die Holz ist eine. Ja, mach. Gut. Oh ja. Ah, vielleicht hätte ich noch einen Hacke da lassen, aber ja. Schau, es ist gar nicht so gleich lang und so. Betonung auf Bart. Ja, das ist nicht so wichtig. Da wird schon gut. Ja, Mario Ja, dann machen wir es doch gleich lang. Aber dann ist es eben überhängend. Da müssten wir noch mehr künstliches Zeug holen. Dann könnt ihr ja. Ja, wo ist der Back? Innen. Das ist gerade meine blöde Stones bei den Werkzeugen. Da kann ich dir eine geben. Ein Tor. Wenn die kaputt ist. Ja, es langt schon nicht Platz. Ich weiß nicht, was langt. Ja, es ist noch eine dabei. Nein, es Da kommt aber noch ein bisschen Wasser länger, ne? dabei tun. Nein, noch nicht. Es ist aber auch zu alt. Ja, du hast dort hin. Mach zuerst mal ein unendliches Ding. Ja, mach ich ja gerade. Mach es überall so lang, ist gut, dann können wir da jetzt zumachen. Das ist ein blödes Zuckerrohr. Hey, ich kann schon wieder nichts setzen. What the hell? Ja, was ist, ja. Ja, ist doch scheißegal. Ah. Nein, das ist falsch. Nein, nimm das Wasser weg. Wie? Das ist wieder das Wasser am falschen Ort. Oder, Moment, geht's ja so? Nein, da sollte weit sein, Nein. da. Schau, das ist falsch. Da ist falsch. Es ist richtig. Oh Schau, es ist- Gott, ey, was hast du jetzt schon wieder? Nein, schau, sonst wäre da Oh. ganz aussen, da, wo ich stehe, wäre ja dann wieder Wasser. Nein, Ja, der halt. es darf nicht in jedem Wasser Wir können ja haben. da einen Weg machen, ist doch scheißegal. Nein, weißt du, da ganz aussen, wenn es nicht ganz aussen Wasser hat, dann braucht man viel mehr Wasser, oder nicht? Oder keine Ahnung. Aber kann ich Bucket haben? Bitte. Hä? Nur einen. Ja, super. Hey, er schupft mich da voll um. Du mich auch. So, wow. Ja. Hast du mal etwas zu fressen? Und das ist haben? auch völlig blöd so. So. Ach. Wir müssen da Tommy anders machen, Neuling wir müssen da hat so nicht besser beflutzt. planen. Schau, das Wasser muss halt in die gleiche Richtung fließen. Also es darf da nicht kein Wasser haben, das still steht. Das zieht es alle, wenn man durchläuft und abbaut. Und es darf nicht zu viel Wasser nebeneinander haben. Komm, Ja, das ist falsch. ich kann mir Da einfach müssen wir selber aussetzen. eine Backe machen. Das ist das Gescheitste. Was hast du mitgepackt? Aha, ah, so. Nein, nicht Bucket, sondern Bucket. Ja, ich verstanden, du gehst jetzt den Bucket-Server machen. Okay. Ja, nein. Habe ich zwar auch schon gemacht, aber da bringt es ja nicht für so Let's Play und die blöde Kiste bleibt immer noch offen. Bobby, was machst du? Was Papi, geil. machst du einen Weg und tust du den gerade wieder mit der Schaufel aufreißen? Da kommt der Weg. Wer hat da Easy gemacht? Nein, es hat Wasser gehabt, das ich wollte wegbringen. Aha, ja, aha. Ah, jetzt weiss okay. ich, wo es weit herkommt. Ey, Weit. haben ihr alle Seeds mitgenommen? Samen, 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 Samen. Ja, es Kann hat ich noch mich intro. 64. Ich habe einen dabei. Oh fuck. Noch ein bisschen mehr als 64 sogar. So, jetzt habe ich auch noch Bucket. Buckets sogar. Wie kommt man jetzt da hoch? Ja, ist mir auch einer. Wo ist da? Also wie machen wir es jetzt? Aber wenn wir nicht machen, das... Wieso hast du jetzt schon wieder Wasser rein? Oh. Ja, das ist. Setz doch noch nicht versehentlich überall Ding. Hey, da Wasser da müssen wir ja auch wegbauen. Bobby. Wo ist Wo das willst du das Problem? Wasser machen? Ich behalte nicht. Nein, wo das Wasser fließt. Weißt du, dass wenn man das Zeug abbaut von der Seite auf. Fuck, es wird Nacht. Wieso machen wir denn einen Weg? Gell? Dass man kann durchlaufen kann. Dass man einfach schnell kann durchsäckeln. Wie willst du es sonst abbauen? Du willst ja das Wasser abbauen. Nein, sicher Für nicht was das brauchst du denn noch einen Wasser. Weg? Wieso das Wasser? Wie? Was das Wasser? Das hast du gerade gesagt? Nein, es geht ja ein Teil geht ja das Wasser rein. Dass man am Schluss kann dort hingehen und der hat so Sammelpunkte, vielleicht zwei pro Linie. Wo das Zeug kann zusammenlesen. Ja, aber sonst muss man jedes Mal noch durchs Wasser schinken, wenn wir es. Aber egal. Wie willst du es denn sonst bewässern? Ja, schon so, aber weißt du, dass nur das Wasser fließt, checkst, dass alle Seeds nachher am gleichen Ort, also alle Getreidezeuge am gleichen Ort ist nachher. Und wir sollten vielleicht gehen schlafen oder so. Mal go pennen. Und ausleuchten da. Wäre das eine Idee? Fackeln mitnehmen morgen, gell? Dass da nicht so viele Creeper spawnen. Ist gut, gehen wir gehen pennen, Leute. Und da ist schon wieder offen. Ja. Und noch ein bisschen Fackeln hinschmeißen. Aber zum Glück ist die ganze See beleuchtet. Das bringt wesentliche Vorteile. Ach, so langsam. Haben wir noch Fackeln irgendwo? Ich habe schon wieder keine mehr. Ah, Green, ey. Was? Mit dir bin ich jetzt hier raufgekommen. Du bist lang da oben, gell? Da weißt du. Der oben dir ist der Death Ray gewesen. Ich bin ja nicht auf der Leg. Hey, kommen wir ins Bett zuerst? Oder so? Vielleicht. Okay, der hat noch. Ich probiere schon voll grad. Komm, Ah, komm, jetzt. komm. Wer ist noch Es im steht Bett? immer left joint, left joint, left joint. Und da oben drauf steht noch Weed Farm. So ein Scheiß. Ja, wer ist denn im Bett? Bobby? Ah, jetzt, Ich bin im jetzt Bett. regnet es auch noch. Def, was machst du? Also, die Beere in der Hütte ist schön trocken. Hey, geh ins Bett. Ich? Nein, der Def Ray. Bei dem lädt es sicher gerade oder so. Ja, super. Ja, was hat jetzt machen? Ja, anscheinend lädt es bei dem ein bisschen oder so. Ja, entweder kill. Das könnte Ah. die So, letzten er ist draussen, 15 er ist draussen, Sekunden. gut. Was ist? Sollte ich eigentlich pennen. Ah, jetzt. Ja, er ist rausgegangen, darum haben wir jetzt können pennen. Ah, eigentlich nicht mehr noch wollen Fackeln machen, hey, ja, egal. Ja, und unsere Zeit ist eigentlich vorbei. Ah, ist sie schon vorbei? Nein, wir haben die noch gar Ja. nicht gemacht. Okay. Also dann, ciao zusammen, bis zum nächsten Part. Peace. Peace.